Für mich ist Austausch ein ganz wichtiger Punkt bei diesem Entstehen von Communities generell, aber von unserer Bike-Community. Das ist einfach, du holst da Sachen von außen rein, sei es über Medien oder sei es, dass du wen kennenlernst oder dass halt Leute von außerhalb nach Wien ziehen und diese Ideen halt mitbringen. 2007 war so ein ganz entscheidendes Jahr, wo sich einiges in Bewegung gesetzt hat. 2007 im Bicycle Film Festival, das erste in Wien. Das Bicycle Film Festival haben wir halt im Internet praktisch gesehen, da gibt es sowas und wir wollten das einfach auch haben. Also das war einfach ein Moment der Inspiration. Wir haben 2007 im Herbst im Top-Kino das erste Bicycle Film Festival Vienna gemacht. Und zwar eine große Gruppe von Leuten, 20 Leute, die gemeinsam das organisiert haben. Wir haben das Top-Kino für uns gehabt, wir haben dort Tollbike-Joustings auf der Straße gemacht, wir haben ein Ellicat gestartet, wir haben Partys gemacht und es war für ganz viele Leute, die dort das zum ersten Mal gesehen haben, genau dieser Moment, den wir auch in Mailand erlebt haben, nämlich, so soll das sein, das wollen wir haben. Aus meiner Warte war das so, dass dort einfach Leute zusammengekommen sind, die waren sowieso kreativ, die wollten was Ähnliches, aber die haben auch einen Input gehabt von außen über diese Filme, die man da gesehen hat, und das Miteinander sprechen und die Begeisterung haben halt einfach neue Ideen kreiert und diese Ideen sind dann auch in die Umsetzung gelangt. Also das heißt, da war Energie da. Man hat gehört, im EKH hat jetzt jemand eine Critical Mass gemacht. Da sind ein paar Leute mit dem Rad einfach so durch die Straßen in Wien gefahren. Und da war ich natürlich sofort Feuer und Flamme, weil ich mir gedacht habe, das ist was die Leute irgendwie motiviert. Critical Mass habe ich über andere politische Zusammenhänge erfahren. Wie bei vielen, also wir mit Heavy Pedals waren jetzt auch nicht die ersten, die Lastenräder in Österreich verkauft haben. So hat es auch bei der Critical Mass in den späten 80er, Anfang 90er auch das Radfahren am Freitag, kurz RAF, gegeben. Die haben das quasi auch schon monatlich mit kleineren und größeren Demos veranstaltet. Die TM war ja, der Ursprungsgedanke war ja einfach, die kritische Masse mal zusammenzubringen, um quasi den Raum zurück erobern zu können von den anderen Verkehrsteilnehmerinnen. Also die TM wäre heute nicht, oder sie würde es heute nicht mehr geben, wenn nicht die Leute am Anfang auch sehr viel investiert hätten. Also wir haben Polizeischwerpunktkontrolle am Margaretenplatz gehabt,
Sie haben alle Zufahrten kontrolliert, jeden Radfahrer, jede Radfahrerin angehalten, sofort natürlich StV-Kontrolle, Strafen austeilt, Anzeigen geschrieben. Und hätten wir da nicht interveniert und auch quasi Druck gemacht und dann auch im Endeffekt Gespräche mit der Polizei gesucht, wäre das Ding schnell wieder abgedreht gewesen. Ohne den zivilen Ungehorsam verändert sich nichts. Wir sind Depper, kann nichts dafür. Wir schreien uns offen bis spät in der Früh. Aber Schuld am Kader sind immer nur wir. Was dir nicht gefällt, dann ist mir das wurscht. Ich sauf mir nicht an, ich trinke nicht durch. Das Leben ist ein Huren, ein Lager mit Hut. Lass dir nicht passen, den Huren dazu. Irgendjemand hat gesagt, ja, morgen ist CM. Dann habe ich gesagt, CM, was ist denn das? Und hat gesagt, ja, Radlfahren, wir gehen einfach Radlfahren und viele Leute und dadurch ist es irgendwie lässig und man fährt auf Stellen, wo normal nur Autos fahren. Und ich habe das erste Mal den Raum Wien fern von Autos kennengelernt. Das war schon beeindruckend. Einfach so dieser Spirit von gemeinsam sich den Raum nehmen und auf der Straße sein und einfach fahren. Dort waren natürlich noch einmal, ich weiß nicht wie viele Leute, die ich so an einem Tag einfach kennengelernt habe und das Radfahren, obwohl sie alle unterschiedliche Radfahrerinnen und Radfahrer sind, also eben Rennradfahrer, Alltagsfahrer, Boten und Botinnen, es ist alles komplett unterschiedliche Leute, die aber zum Beispiel bei der CM zumindest für 1-2 Stunden einmal zusammenkommen und gemeinsam fahren. Dieses Kennenlernen von anderen Leuten, das war für mich halt dann auch der Punkt und für andere vermutlich dasselbe, dass man halt gemerkt hat, gemeinsam können wir mehr sein, als wir allein sind, gemeinsam können wir mehr bewegen und das Miteinander reden, treffen, bringt einfach etwas in Gang, was es ohne das Gemeinsamsein nicht geben hätte. Die CM war wichtig als Netzwerk, als Treffpunkt, aber wichtig sind eben auch so Räume als Treffpunkt, so wie die Bike Kitchen. Ja, und bei diesem Bicycle Film Festival beim ersten 2007 in Wien wurde dann auch zum ersten Mal darüber geredet, über Bike Kitchens. Also war ein Film auch über Bike Kitchens auf dem Festival, auf jeden Fall Bike Kitchen, ein Community Workshop, eine Werkstatt, wo man hingehen kann, Radeln reparieren und wo eine Szene dann gleichzeitig eine Heimat hat. Aber Sie haben Kommt man schon noch reparieren, oder? Ja, kann man schon. Nicht einfach nur nachschweißen, glaube ich. Oder nein, kostet nicht. Also nein, hallo. Darum geht's nicht. Warte mal. Sind nicht so zum Reparieren? Schwarz wir das sogar fest? Ja, voll. Schwarz wir es noch fest. Wenn, dann machen wir es gescheit. Genau, ja. Also da ist am Anfang voll viel passiert an Wissensaustausch und voll viel Lernen und das irgendwie dieses gemeinsame Lernen war auch voll der wichtige Aspekt und so, also auch so ein Aspekt von Empowerment. Falsch. Die bewegen sich noch, super. Und das? Halt, bombenfest jetzt! Sieg! Und ich meine, die Bike Kitchen war ja auch und ist ja auch viel mehr als das, dass es ums Reparieren geht. Also das ist schon, es ist einfach ein Ort, wo man sich trifft, wo man Zeit miteinander verbringt, wo schon natürlich irgendwie ums Fahrrad geht, aber ja auch mit diesem antikapitalistischen Anspruch. Die Begeisterung fürs Fahrrad und das Bedürfnis, dem Fahrrad mehr Raum zu geben, gemeinsam, haben eine Basis geliefert dafür, dass Leute, die kreativ sind und was bewegen wollten, aus dem heraus was entwickelt haben. Und das konkretisiert sich dann. Also das heißt, da entsteht einfach Energie und Ideen und diese Ideen greifen, weil wir mehr Leute waren ineinander und eins ergibt das andere. Und ja, dann ist was da, das vorher nicht da war.
Das hat sich das Wahnsinn.